هل تعلم أن 7 أفعال بسيطة تتعلق بحركات الفم الطبيعية مثل التثاؤب، التنهد أو حتى الشخير يمكن أن تضعك أحيانا في مواقف محرجة إن لم تكن تعرفها؟ في هذا الفيديو سنتعرف على هذه الأفعال الألمانية ونشرحها بطريقة سهلة مع أمثلة حياتية. أولاً، يتثاءب. Gähnen. Wenn du gähnst, deck deinen Mund mit der Hand ab. Ich habe die ganze Zeit gegähnt. ثانياً، يتنهد. Seufzen. Er seufzte schwer, als er die Rechnung bezahlen musste. Ich seufze immer tief, wenn ich an die Vergangenheit denke. ثالثاً، يسعل. Husten. Ich habe gestern die ganze Nacht gehustet. Er hustet oft im Frühjahr wegen Allergie. رابعاً، يعطس. Niesen. Er niest 3-mal hintereinander. Ich habe laut genießt. Rülpsen. Sie hat ihn verlassen, weil er vor ihren Freundinnen gerülpst hat. Er hat laut gerülpst, so. يشخر أثناء النوم. Schnarchen. Du hast gestern laut geschnarcht. Hör bitte auf zu schnarchen, damit ich in Ruhe schlafen kann. يلهث، يتنفس بصعوبة. Schnaufen. Er schnauft nach dem Treppensteigen. Ich habe nach dem Rennen stark geschnauft. لا تنسوا تعملوا إعجاب واكتبوا بالتعليقات شو بتحبوا نشرح بالفيديوهات القادمة.